größte Sünde ist der Schirk, die Vielgötterei. Denn Allah sagt in Sure 4, Vers 48, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah vergibt es nicht, dass man ihm Götter beigesellt, also wenn man so stirbt, aber er vergibt, was darunter ist, wem er will. Und Allah sagt in Sure 5, Vers 72, Innahu man yushrik billahi faqad harram Allahu alayhi al-Jannah wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Wahrlich, wer Allah Götter beigesellt, für den hat er das Paradies haram gemacht, verboten gemacht, und seine Bleibe wird die Hölle sein, und die Ungerechten haben keinen Helfer. Und Allah sagt in Sure 39, Vers 65, لَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَإِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Wir haben schon dir offenbart und jenen vor dir, hättest du Schirk begangen, wären deine Taten vernichtet worden und du würdest wahrlich zu den Verlierern gehören.